Habadere, Servus und herzlich willkommen mal wieder zu einer stinknormalen Folge Bayerisch für Anfänger. Tut mir leid, wenn ich mich heit a wenig verschnupft anhör, aber kann ich auch nix dafür. Ihr habt es wahrscheinlich im Titel schon gelesen, heiriges Thema sind Alltagsgegenstände. Ich hab jetzt einmal ein paar rausgeklaubt, was halt bei mir öfter mal dabei ist. Ist ja klar, Alltagsgegenstände, das kann man jetzt dehnen bis ins Ultimo. Da werden wahrscheinlich noch weitere Teile folgen. Aber fangen wir doch gleich mal an, schauen wir, was ich heit mit dabei hab. So Sachen wie Handy oder so hab ich jetzt übrigens einmal weggelassen, weil Handy bleibt beim Handy, also das wird nix anderes werden. Also das Erste, was ich jeden Tag dabei hab, mein Autoschlüssel und mit Haustürschlüssel und allen anderen Schlüsselzeug, was man halt so haben tut. Also Autoschlüssel beziehungsweise Haustürschlüssel. Dann, was man natürlich auch immer dabei hat, wenn man auf Achs geht, ein Geldbeutel. Ein Geldbeutel. Ich selber bin jetzt kein Raucher, die Raucher unter euch werden's immer bei sich haben. Ein Zeierfeich. Natürlich nicht, ein Feierzeug. Feierzeug. Jeder kennt's, hast das Handy dabei, wie Dracula, brauchst du ein Ladegerät. Oder in dem Fall Ladekabel. Mittlerweile im Alltag relativ selten genutzt, weil's jeder im Handy drin hat. Ein Taschenrechner. Von mir mittlerweile ein Alltagsgegenstand. Eine Kamera. Ab und an einmal ein Fotoapparat. Das ist jetzt die alte, weil ich filme ja grad mit der neuen, also ist ja klar. Und damit wir den Kram, den wir da damit aufgenommen haben, auch irgendwo speichern können, brauchen wir eine Speicherkarten. Und dann kommt bei mir noch ein Alltagsgegenstand dazu. Öfters ist er in die Kommentare schon erwähnt worden. Jo, ich bin bei der Feuerwehr. Ein Funkwecker. So, das sind jetzt einmal nur ein paar Alltagsgegenstände, die man halt immer so ein wenig dabei hat oder im Alltag regelmäßig benutzt und braucht. Ich hoffe, euch hat's heit wieder gefallen und ihr habt ein bissel was gelernt. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger. Schön, dass ihr so bei der Sach seid. Oh Gott, das plätzelt sich. Interessant. Aber da kommen wir jetzt bald nei, weil wir steuern ja geradewegs auf Weihnachten zu. Jo, bleibt mir nix anderes mehr zum sagen, weil schaut auf Snapchat vorbei, schaut auf Facebook vorbei, Instagram vorbei, abonniert den Kanal, lasst Kommentare da. Bin immer froh drüber. Bis zum nächsten Mal. Servus, Habadere und seid freundlich.